Ich bin Juden Dichter. Ich schreibe Hebräisch, ich kutte Wibritt. Du fragst, warum schreibe ich Hebräisch in Berlin? Wala, ich weiß nicht, ich kann nicht schreiben gut Englisch oder natürlich kein gut Deutsch. Und ich gehe bei dir. Und was du denkst, wo ist dein Herz mit meinen Worten, und wo du jetzt bist, zwischen den Sprachen? Ich bin ein Lachmann, ich bin schlecht Juden, Immigrant von Irak. Ich bin Juden und ich bin Arabisch. Und warum kein viele Hebräisch in der Stadt, aber so viele andere Immigranten? Ich weiß, ich weiß. Und jetzt, jeden Tag, ich frage, dass immer Fragen. Und du sagst, bitte, wir können tanzen und nicht vergessen. Aber es ist ein Beten, aber es ist ein Beten. Es ist ein Sperter, Tora, und nicht ein Beten. Ich frage mich. ein jüdischer-arabischer Araber in Berlin. Ich stelle wenige Fragen. Gebe mich mehr dem berliner Gehazim, der aus verschiedenen Diasporas angekommen steige nachts auf Frauenfenster mollech morgens am Schabbat, dann mit den heiligen Worten, Hebräisch selbst sprach unerland, anders sprechend mit anderen unerland. Und ich fällte bei der Gedenkfeu mit Vaters und gedachte ihm mit jedem meiner Worte, woher ich kam, wohin ich geh das Weiche schlicht. Doch auch Fremdheit wurde einst geboren, wenn ich einst aufwache, umarmt von langen Gleitmassen in den Erinnerungen als Kind.